Schönen guten Abend Leute! Comedian Trumpet ist hier auf dem Weg von der Arbeit nach Hause um halb zwei rum ungefähr. Ich bin mal wieder in Singlaune und da heute an diesem Freitag die meisten sowieso ans Feiern denken und ans Tanzen wird es denke ich mir mal heute einen kleinen Tanz über die Brücke geben. Wir tanzen alle und zwar immer im Kreis, wie auch immer. Es führt über den Main eine Brücke vom Stein. Wer der Weber will gehen, muss im Tanz sich drehen. Falalalala, Falalalala Kommt ein Fuhrmann daher, hat geladen, gar schwer. Seine Rösser sind drei und sie tanzen vorbei. Falalalala, Falalalala Und ein Bursch ohne Schuhe und den Lumpen dazu Als die Brücke er sah, heu wie tanzte er da. Falalalala, Falalalala Kommt ein Mädchen allein auf die Brücke von Stein, fasst ihrer klein geschwind und sie tanzt wie der Wind. Falalalala, Falalalala Und der König in Person steigt herab von seinem Thron, kaum betritt er das Brett, tanzt er gleich Menuet. Falalalala, Falalalala Liebe Leute herbei, schlag die Brücke in zwei. Und sie schwangen das Ball und sie tanzen derweil. Falalalala, Falalalala Und die Leute vom Land kommen heilig gerannt. Bleibt der Brücke doch fern, denn wir tanzen so gern. Falalalala, Falalalala Ich hoffe, ihr habt auch alle brav oder artig mitgetanzt. Ich meine, ich habe zwar nicht getanzt, weil ich gelaufen bin, aber das ist ja egal. Dafür habe ich ja gesungen. Ich hoffe auch, es hat euch gefallen. Tschüss.